Auto oder Velo. Ja, Velo eher selten. Was möglich ist, mache ich zu Fuß, im Dorf eigentlich immer. Und sonst, ja, ist es das Auto. Bahnausbau oder Autobahnausbau, ich denke, das muss parallel gehen. Das eine soll nicht stärker sein als das andere. Es geht auch nicht, das eine oder das andere. Ja, wenn man da die Situation anschaut, hat es Sinn gemacht, die Autobahn auszubauen. Theater oder TV? Ja, TV ist natürlich bequemer. Man kann schauen, wenn man will, aber nichts ist besser als menschliche Interagieren, spontane. Von dem, wenn immer möglich, gerne Theater, ja. Atom oder Solar, auch da denke ich, braucht es beides. Persönlich habe ich meine PV-Anlage auf dem Dach, wo mir mehr Strom macht, als ich brauche pro Jahr. Ganz eine gute Sache. Aber wenn wir jetzt den steigenden Energieverbrauch anschauen, geht es aus meiner Sicht nicht ohne Atom. Grenzkontrolle oder freie Einreise. Ich glaube, wir alle zusammen beschliessen am Abend auch unser Haus und sind dankbar, wenn der Besuch sich anmeldet, wenn er kommt, mit Leuten. Und so bin ich da für Grenzkontrolle, damit wir wissen, wer in unser Land kommt. Heiteren oder Hallenstadion? Ja, ich glaube, es geht nicht über freie Natur. Von dem her gern Open Air, gern Heiteren mit dem wunderschönen Platz. Winterzeit oder Sommerzeit? Ich glaube, wir geniessen all die langen Abende, die wir in der Sommerzeit dürfen haben. Persönlich nervt mich die ganze Umstellerei. Ich hätte gern eine Zeit, und zwar die Zeit, wo die Sonne am 12 Uhr steht. Das soll Zeit sein. Aber die Sommerzeit ist natürlich etwas Schönes. Land oder Stadt? Ich lebe gern auf dem Land. Im Grünen, in der Natur. Die Stadt gern mal für einen Besuch, aber lebe lieber auf dem Land. Wein oder Bier? Da würde ich gerne den Joker nehmen. Als Aktionär von zwei Brauereien schlägt mein Herz natürlich fürs Bier, aber zum gepflegten Essen macht sich der Wein besser. Fußball oder Eishockey? Das ist für mich viel einfacher. Immer Eishockey. So auch habe ich dürfen am Pre-Opening vom HCD dürfen dabei sein, bevor die Saison anfängt, und schon dürfen in die Stimmung kommen für die kommende Saison. Veggie oder Carnivore? Ja, ich denke auch da, es ist beides, aber persönlich stehe ich fürs Fleisch, habe gern Fleisch. Kino oder Streaming, wie wir vorher gesehen haben mit dem Theater, ja, wenn man darf fortgehen und das in einem Saal, wo eine grosse Leinwand darf anschauen, gern Kino. Ländler oder Rap? Denke, am richtigen Ort lieber Ländler, Rap wüsste ich gar nicht so recht, woher tun.